Mit dem Angel. Mit dem Angel ist gegangen. Jörg, bist du bereit? Ja, ich habe bereit gedrückt. Die Aha. ist bereit gefällt. Es ist wieder mal nur einer nicht bereit. Ich Also. bin die Quote schwarz, ich sterbe zuerst. Das ist gut, das ist wunderbar. Genau, hey, ein Quotenblonde haben wir auch nicht, das stimmt. Eigentlich sind es drei Schwarze und ein Weiße. Das Gell? ist jetzt aber Ich auch denke, irgendwie auch nicht fair. Quote weiss. Die Quote Also Moment, Moment, ich bin asiatisch. Ich bin überhaupt nicht weiß. Weiß weiss. Wegen sind dem, Zombies. also Asiaten sterben zuerst. Asiaten Nein, nein. dürfen gar nicht mitspielen, oder? Ja, also die mit zuerst in Quarantäne. Dann gut, in Quarantäne sind wir glaube ich alle. Dann ist er gut. Dann ist er super. Also, die Story interessiert ja niemand, oder schon? Mal, Ich das erste will Video wollte ich schon schauen. Ja. Also Zum gut. ersten Mal, wo wir es probieren, mach noch das Video. Kommt Einfach, da schon Video? Nein. einfach, dass wir ungefähr wissen, um was das es eigentlich geht. Ja, und es hat viele Zombies. Für Zombies ist doch nicht per se schlecht. Ja, das stimmt. Da gebe ich dir ja recht. Deine Teammitglieder sind nicht schusssicher. Aha. Das stimmt, kommt bei mir auch. Das ist eben dir auch. Siehst du das echt, wo wir oft auf die eigene schießen? Wahrscheinlich wertet es so die Schussdinger aus vom letzten Mal und dort Tipps platzieren. Also bei mir steht das nicht. Das kommt der Zug bei mir. Ich bin auch da. Ja. Soll ich es noch vorlesen? Ich kann es Wir nur sind Englisch. im neunten Kreis von der Hölle angekommen. Bitte vergessen Sie Ihr Handgepäck nicht. Der Stevie hat uns nebeneinander gefahren und jetzt wird noch geküsst, oder was? Ah nein, nur umarmt. Du bist am Spoilern. Ich bin nicht zu weit. Ah, du bist noch nicht so weit. Oh, Entschuldigung. Mir fährt aber- erst der Zug ein. Was? Ja. Bei mir hat niemand geküsst. Bei mir Das auch ist, nicht. hä, Bei mir der, auch nicht. er findet Bei den mir auch nicht. Das war nur in meinen Träumen gewesen. Du bist so ein Idiot. So, also. Können wir schon die ersten Zombies abmachen da? Sieht mal, was der Game Rock Oh, jetzt bin ich verträumt. aber schon ganz schnell AFK, aber probieren wir mal etwas. Das sind Kacknoob. Probieren wir Also. mal etwas. Also, wir wissen, wo durch, wir wissen, was machen. Hey, da hinten bin ich. Das bin doch ich. Mit der Pistole in der Hand. Ja. Okay, gehe in Richtung Evakuierungsbereich. Das wird da sein, oder? Haben wir Munition? Haben wir Waffen? Elektroschockwaffe nachfüllen. Machen wir mal. Ah nein, wer hat mir jetzt das gerade weggenommen? Ach Mensch. Irgendwie haben wir ein bisschen Echo. Oh ja. Jürg, das kommt von dir. Bin ich das? Okay. Was hörst du alle für sich? Einfach durch selber? Wir hören uns selber, ja. Also wenn ich rede, dann ist jetzt ist gut, jetzt höre ich mich nicht mehr. Ah mal, jetzt höre ich mich wieder. Jetzt wieder nicht mehr. Ja. Jetzt wieder nicht. Nein, jetzt ist gut, ist alles gut. Glaub. Ja, ich habe alles ein bisschen leislicher gemacht, gell? Sehr gut. Wir können sonst den Chat fragen. Lieber Chat, wie sieht's aus mit dem Echo? Habt ihr das gern? Hallo, Echo! Hallo, Otto! Ist denn überhaupt jemand anwesend? Hoi, nur verwirrt. Wahrscheinlich schon. Es meldet sich einfach nicht. Hey, was stehst jetzt du auf? Ich habe eigentlich nicht gedacht, dass du jetzt da aufstehst. Das war eigentlich nicht der Plan gewesen. Oh, Ja, wir das sind oh, viel da zu haben wir laut. nicht. Wir sind viel zu laut. Wo kommen sie? Ich sehe gar niemand. Da. Doch, da, von da oben kommen sie. Finde einen anderen Weg. Ah, hau ab. Oh, was ist Nahkampf? F? F, ja. Ah. Wo sind's? Wo sind's? Wo sind's? Wo sind's? Hey, du musst nicht mich shooten! Was, du bist kugelsicher, hat's davor geheißen? Einfach nicht mit dem Molotov-Cocktail, der Rest ist okay. Also Einfach nicht mitmachen. ich habe ein Messer genommen und du bist nicht kugelsicher, aber messersicher. Aha, okay. Da kommen ein paar oben runter. Hallo. Und auf was warten die? Auf besseres Wetter oder was? Komm, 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 schlitz die ab. So geht das. Müssen wir eigentlich weiter? Ja, immer würd dem schon sagen, orangen Dings noch. Immer erreichen. Immer zum Erreichen. Was? Ich will doch nicht ab der Straße. Schaut jemand hinten? Nein, du bist unsere Nachhut. Also, hinten kommen ganz viel. Ja. Vorne habe ich keine Ahnung momentan, ist mir aber auch gerade gleich. Vorne ist easy. Oh, hinten kommen aber wirklich gerade ein paar. So, alles vorbei. Schon vorbei. Wir können schon weitermachen. Zum Shooty nachher. Stehen die auf? Ja. Was? Oh, woher kommst du? Er macht sich nochmal so proaktiv AfD mal noch eins drauf zu schiessen vom Boden liegt. Oh. Natürlich. Ja. Hinten, hinten, hinten! Hinten! Cargo terminal. Gotta be safer than the street. Was? Da hinten kommt nochmal einer. Herein Munition. in die Stube. Sehr schön. Keine Echo-Diskriminierung da. Hallo, nur verwirrt. Wir Der tun nicht Jürgen hat es auch geschafft. Wir tun nicht das Echo diskriminieren. Wir machen ein Hoch auf Otto. Vielleicht sollte jetzt. Achtung! Woher kommen jetzt die? Von draussen. Ah, mach die Tür zu. Draussen. Bleibt doch draussen. Ja, macht die Türen zu. Das geht gar nicht, hä? Nein, nicht. Nein. Also, weiter geht's, komm. Wow! Screamer! Take him out! Wo? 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 Wo ist ein Screamer? Rechts um die Ecke müsste es einen haben. Oh, This way. It's a train depot. Was ist da einer von hinten gekommen? Hör doch auf! Gang weg! Hauet ab da! Sonst gibt's ein Gemetzel! Wo ist denn der Screamer? Der müsste tot sein. Der war auf dem Zug oben gewesen. Was machst du? Was? Woher kommst jetzt du? Hör doch auf! Fahr doch ab! Jetzt lass mich den da schnell killen. Das Kara ist gestorben. Ah ja. Hinten kommen ganz viel. Ja, das hört nicht auf. Jetzt kommen sie wieder von dieser Seite. Irgendjemand ist da. Ah, das ist das Kara, der es wahrscheinlich anzeigt, hä? Dass wir ihn sollten retten. Wollen wir ihn gehen retten? Eh nicht, der soll sich selber retten. Ja. Der findet den Weg dann schon. Das Kara ist jetzt gerade gestorben. Also, So, ab weiter geht's, oder? Ja, durch den Zug durch, würde ich sagen. Was ist das da? Maintenance tunnel under these trains. Ich hätte gerne den Presslufthammer als Waffe. Ah, das Ah, tut der auch ist schön. gut. Das tut auch gut. Was müssen wir jetzt da? Runter, oder was? Ja, da oben auch. Wir müssten leislich sein, hat es geheissen. Schon? Sollen wir mal auf Schalldämpfer? Ich habe, glaube gar keinen Schalldämpfer. Too many blind spots. Was ist Eis? Du musst das halt den Profis überlassen. Oh, verdammt, ich bin ein bisschen weit runtergefallen. Da kann man nicht Ah, die sind ja auch da runtergefallen. Creeper taken out. wegschlagen, die Leute, die auf einem oben sind. Aha, das bist du gewesen. Skara, wir sollen silent sein. Ei, ei, ei. I see a way up. Da hat es ein paar, schau. I see the screamer. Wo ist das Also, Screamer? Screamer Sind wir noch tot. Silence auch nicht Oh, mehr? Achtung, da hinten kommen ganz viel. Nur so eine Info. Ah, Mist, ich muss mich desinfizieren. Mist, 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 ist nicht gut, ist nicht gut. Oh, ouch, der hat mich verwünscht. Ganz leicht hat er mich verwünscht. Over here. Also, wir müssen hier irgendwie Achtung, hoch. Polizist. Polizist mich- auf den Rücken schiessen wäre ideal. Also, bei Seven Days hat das auch nie etwas Gutes geheißen. Achtung, Polizist. Stimmt. Es sind immer die Bullen. In jedem Spiel. Ich muss gar nicht wollen aufstehen da. Irgendwie bin ich rot. Wieso? Ah, da kommen wir's, da kommen wir's. Okay, I see, I see, I see. Also weißt du, es ist schon recht cool, wie Silence oder nicht Silence? Weil ich habe keine Nein, jetzt ist nicht mehr Silence. Hey, hilf mir, Game Rocker, hinter dir, hinter dir. Aha. Ja, ist gut, bin schon da. Ah, das war der falsch gewesen. Jetzt sind wir Munition, ja. Dann. Ich sollte vielleicht mal schnell mich medizieren. Das kann er auch. Ausrüstung. Ja, Skara, willst du mal ein Medipack? Warte, ich nehme mein eigenes. Nein, ich habe keins. Patching you up. Wo hat's? Ah, da hat's Ammo. Sehr schön. Also, jetzt Ja, wieder es hat auch noch Verbandskasten. Hat doch da. Ah nein. Hat's kein Ding, kein Punkt. Da können wir mal Munition noch nehmen, wenn ihr wollt. Danke. MP primär. Komm, nimm die mal. Good enough. Oder ist die besser? Nein, die ist schon besser. Primär. Oh, was ist das? Kompakt? Nein. Nimm noch Munition, wenn nicht dort. Explosive Munition. Das ist auch gut, oder? Ja, die hat der Raffgier hergerafft. Dankeschön. Achtung, da kommen. Raffgierig tut ja eigentlich nichts geben, oder? Der tut, ne. Ja, der kann sich entwickeln mit den Jahren. Du hast schon nie mit dem einen Loot-Shooter gespielt, der wüsstest, wieso er so heisst. Ist das so ein Aha. Ninja-Looter? Beim Ein Zug. Ninja-Looter. Das ist einer, wo man es nicht merkt, dass es nimmt, oder wie? Nein, das ist, du machst die ganze Arbeit, killst alles und dann kommst du hin und lootest schnell weg. Verbandskiste, hast du eine? Ich eine, Ich ja. habe keine. Ich habe keine. Darf ich hab ihn haben? keine, aber. Oh, Du brauchst auch keine. So, ist gut, können wir weiter. Ah, ich gehe mal da durch, wenn ihr dort durchgeht. Sind wir silent? Ja, Immer. Ja, also wenn ich da schaue, Also da hinten hat es Ammo. Da links aber hat es noch, Ammo. Aber von irgendwo kommen sie. Ich habe sie gehört. Ich habe einen Automatikschützturm. Das ist gut, nimm doch den. No holes Achtung. in this fence and way too high. No, come on, people. Find us a way out of here. This train. Da oben kommen sie. Run to the red gate. We could Wo break the gate. Von hinten. Hinten, ja, ganz viel. Also wieder Geschützturm aufbauen, ich mache noch den her. Der Silent Mode ist vorbei, hä? Ich würde sagen. Ah ja. Achtung, da jetzt wieder so eine grüne Wolke, wo blöd Sicher. ist. Achtung, Kopf. Polizist. Somebody start Sehr schön. Du musst mich interagieren. Aber weißt du, da hinten hat es doch noch Munition gehabt. Stay down, creep. Oh, da oben könnten wir im Fall könnten wir uns verschanzen, Jungs. Hat es Munition drin? Ja, da hat es Munition. Skara, du wirst verfolgt. Ich weiss nicht, was dort. Ich stelle Aha. da. Es steht Nein, du hast es nicht dort. Ich habe es dort. Also ich würde interagieren. Sind wir da oben einfach oder was haben wir? Ich habe noch ein automatisches Geschütz, also das hat einfach so Positionen, hä? Ja, ich Ja. habe da Das hier ist statisches- eine gute Position. Wo war die Munitionskiste gewesen? Unten, links. Dort, wo der Lord Ruffgear ist, da genau. Also was heisst das? Wir müssen jetzt da. Oh, Kettensage! Oh, ja zwar jetzt. Die lassen mir bitte. Ist gut. Ist gut, ich. Was? Was ist das Härtegun? Was ist die Schwerwaffe? Drei. Das 3. Alright. Gut. Also, woher kommen sie? Kommen sie überhaupt? Ja. Oh, ah, hinter Ah, uns? dann kommen wir. Wow, verteidige deine Position. Ja, du. Wieso kann ich jetzt keine Granate rühren? Nicht mitgehen. Ah, nehmen wir mit der Maustaste. Ah. Ah, jetzt. Bull, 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 Bull. Achtung, Wo ist er? Wo ist Achtung, Hilfe, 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 Hilfe. er? Ja, ist gut. Keine Panik, Skara, alles okay. Also, das ist alles easy da bis jetzt. Hallo? Da, die zwei, drei, die raufkommen, die mögen ihr. Using a stim. Ah, was ist das gewesen? Nicht so quer schießen. Wer Achtung, schiesst quer? Brav Gear. So, Karach, bleib mal schnell stehen. There's too many. We need to get out. The train Was? is ready. We need to get out. So ein Scheiß. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Oh, da oben hat's wieder. Da hinten können wir Oh, shit, ich bin runtergefallen. Klettern wieder runter da. Ich will die Kettensage. Ich brauche eine Kettensage. Also unsere Position ist wieder nicht extrem cool. Oh, Alles easy. Das können wir nein, noch- nicht da easy. Oh nein, nicht da easy, du hast recht. Scheiße, das ist ein verdammter Kopf, der mich hat. Scheiße. Das sieht nicht gut aus. Zug bereit zum Rammen und drücke den Kontrollknopf. Ich mach. Zug bereit zum Rammen, drücke irgendetwas. Ich habe schon den Kontrollknopf gedrückt. Ah, ich brauche Hilfe. Du bist der Einzige, der noch lebt. Ich bin der Einzige, der noch lebt. Oh, ja, das ist einfach schnell gegangen, hä? Irgendetwas ist da komisch plötzlich passiert, ja. Da sind plötzlich ganz, ganz viele Zombies gekommen, ja. Also, kann ich euch noch helfen? Oder? Nein.